Grüß ich miteinander, herzlich willkommen zurück bei Spritey in 1080p HD New Generation PS4. Es ist so geil, es tönt alles so geil. Nur der Jaco ist hure wüst, aber der Knot verlässlich wie immer. Jo. Hallo grüezi Knot, miteinander. Wie geht's dir? Mir geht's gut und dir? Das freut mich sehr, jetzt geht's mir nicht mehr gut. Ah, sorry. Du hast mich mit dem Nachtsichtgerät kastriert. Schon. Die Frage ist jetzt, sind die New Gen Helis immer noch Jaco? Ja. Es sind immer noch Jaco und so. Ja. Haben all die vielen Mails nichts genützt, die ich der Rockstar geschickt habe? Nein. Okay. Also, der Knot hat mir etwas voraus, und zwar, er ist schon mal geflogen im neuen GTA 5 New Gen PS4 und ich nicht. Darf ich das Das mal ändert sich probieren? Jetzt. Natürlich. Willst du mitfliegen? Ja. Also, erstens nimmt es Wunder, wie sieht es von oben aus, Weitsicht und so weiter. Und plus haben wir ja noch den neuen First-Person-View. Da kann man ein bisschen rumschauen. Knoten neben dran. Willst du kein so ein Ding anlegen? So ein, wie sagt man, so ein Headset? Nö, Okay. höre ich gut. Oh, siehst du, unten haben wir Klingt schon geil. das Map noch drauf, hä? Was haben wir drauf? Ah ja, So ein Navi? Stimmt ja. Nein, ich glaube nicht. Beendet sich nicht. Okay, Schon. ich muss glaube den Sound ein bisschen leiser machen. Sieht schon lustig aus. Ich habe null Übersicht zwar. Jetzt versuche ich mal da irgendwie ein bisschen zu manövrieren. Ja, geil, sieht schon aus. He? Jetzt im Moment haben wir nicht so eine Weitsicht. Liegt echt das am dunstigen Wetter? Aber schau, der Schatten und die Sonne und das Zeug, wie es da auf dem Panel siehst in der Mitte. Das ist, ja. Das ist eine wahre Freude. Ja, das ist wirklich cool. Ja. Aber der View im Helikopter, ich weiss nicht, mich verwirrt es Also, ein bisschen. Ist zwar actionreich, aber. Ego-Perspektive? Ja, Aha, ja schon. Ja, es ist nicht ganz einfach halt. Ja, schon. Also ich schalte Aber jetzt es mal ist. um. Ja, es Also, könnte mir sieht schon eben auch vorstellen, sonst dass es geil etwa aus. so ist in echt. Sonst? Ja, weißt du, wenn im normalen View, weil der Heli ist ja jetzt auch detaillierter und spiegelt mehr und so. Das ist ja geil im Surround Sound. Wenn du drin bist, dann rotoren es wirklich rundum. Ach schon? Ja, wenn du von außen siehst, dann ja, siehst du halt die Rotoren ein bisschen. Aber drinnen ist es wirklich wie drinnen. Ja, es ist ja auch Und, scheinbar, wenn du den Helm hast auf dem Töff, dann hörst du scheinbar auch den Unterschied. Ah ja. First Und person. auch, wenn du eine Sonnenbrille anlegst, dann wird es auch dunkler. Ah ja, genau, stimmt. Ist das die Sonne, die sich da blendet? Ah ja. Oh, ein Segelboot. Ein Segelboot. Oh, hast du gesehen, der Dings, irgendwo im Screenshot oder so, hast du eine Yacht gesehen. Ja. Aber die ist sicher nur für offline. Also, ich habe mal eine kleine Zwischenlandung gemacht, dass wir mal das Wasser anschauen können. Ja, ist sehr schön. Sieht ziemlich schön aus. Ja, das sieht geil aus. Viel realistischer, die Wellen. Ja, schon. Wenn wir da vorne mal reinjumpen. Ja, ich gehe mal auf die. Oh, Mal schauen. und die Bist du auf Unterwasserlandschaft ist ja ganz schick. Oh, Scheiße, ich bin auf der Lacht gelandet. Ja, schon. Sollen wir Oh, unter Wasser? Seesterne. Oh. Oh ja. Ah, ja, schau, ein Seestern. Ja, genau. Okay, außer den Seestern sehe ich jetzt nicht besonders viel. Oh, ich verreck. Wenn du auf. Oh, Flop. jetzt habe ich zwar gerade eine dreieckige Welle verwünscht, aber ja. Wir sind dreifrund. Ja, komm, fahren mal da. Mal schauen, ob das gut aussieht. Rein. Ah nein, du hast ja keinen Motor. Ah, das ist nicht deine Blutspur. So, komm jetzt tauch nochmal ab. Ja, ja, es ist schon, mal, ist schon schön. Ja, also vor allem mehr Gräsli und so. Ja, Mehr genau. Blümchen und. Oh, habe ich jetzt einen Fisch gesehen? Nein. Oh nein, jetzt sterbe ich. Jetzt sterbe ich. Ciao, Jaco! Sieht aber geil aus. Voll zusammengekrümmt. Ich habe gemeint, ich hätte einen Fisch gesehen, muss aber auch nicht sein. Wahrscheinlich eher etwas anderes. Oh, Scheiße, jetzt wenig tief. Aber ich muss du schon vorzeigen? Ja, einfach die grünen. Also du hast eine blaue, glaube ich, eine zusätzliche. Und sonst hast du einfach die grünen. Okay. Oh, das ist eine richtige See-Algenlandschaft da. Ich weiß nicht, ob die neu ist oder. Ich glaube schon vorher, ich habe es in Erinnerung, dass es recht scheiße ausgesehen hat vorher eigentlich. Ja, das sieht noch witzig aus da. So, ja, ich muss dann, glaube ich, mal offline ein bisschen das anschauen. Ja, da hast du noch eine rechte Fläche vor dir. Ja, schon. Ja, eben, wie gesagt, ich habe das Gefühl, die Fläche vom Wasser ist ja grösser als die vom Land eigentlich. Also die haben ja hure viel Unterwasserzeug müssen designen. Wobei, wahrscheinlich könnte es auch einfach irgendwie sagen, dass die Welt random soll erstellt werden. Ah, es hat Fisch! Ja. Was Fisch? Ich habe einen Fisch gesehen. Scheiße, jetzt bin ich gerade tot. Kleine Fisch hat's. Ja? Ja. So kleine Pipi, Neon-Fischli-Zeugs da. Okay. Wo da an dir vorbeischwimmen irgendwie? Ja, sie schwadern einfach ein bisschen im Zeug rum. Okay. Ladies. Oder hat eine ist I Love Vice City Badtüchli, so geil. Hat er früher auch schon können stehen bleiben im Wasser? Es sieht auch noch witzig aus, wenn du einfach irgendwo in der Mitte stehen bleibst. Nein, das... Beim Glitschen haben wir doch mal so irgendetwas Ähnliches gemacht. Ja. So, jetzt komme ich nochmal. Soll ich dich... Oh, da ist ja einer. Ah, da hat es noch Tischchen gegeben mit Kaffee drauf und so. Das hat es, glaube ich, vorher auch nicht gegeben. Ja, die Welt... Also es lebt alles viel mehr. Da hat es viel mehr Passanten, wo man hockt. Ja. Oh, der Sandeffekt, wenn du am Sand entlang schwimmst, sieht der geil aus. Ach schon? Ja. Wenn du Sand aufwirbelst. Also komm, ich hol dich mal ab. Wo bist du denn? Du musst ja irgendwie gerade in der Nähe sein bei mir. Aha. Ja. Im Wasser. Willst du mich mit dem Heli abholen? Ja, das geht doch, oder? Wenn man sehr gut aufpasst. Können wir gerade schauen, wie die Wassereffekte sind. Schau, es gibt sogar die Wassereffekte. Nicht traumhaft schön, aber doch recht in Ordnung. Du, ist gut. Noch da? Kannst du so einsteigen? Nein, noch nicht. Ist verdammt weit unten. Aber geht nicht? Ah, jetzt bin ich drin. Ah, super. Kannst du jetzt auch Ego-Perspektive machen? Ja. Ah, das ist, denke ich, geil jetzt, he? Jetzt sehe ich meine Hand, wie sie sich abstützt. Da kannst du jetzt auch geil rausschiessen, wahrscheinlich. Ja. Also könnte man jetzt theoretisch, wenn da unten jemand in dem Haus wäre, könnte ich schön anfliegen, du könntest schön rausballern. Ja. Oh, da ist auch eine schöne Terrasse da. Ah ja, sag nichts, ey. Die ist ganz geil. Ja, von dem her kann man so schon noch ein bisschen geilere Aktionen machen, oder? Ja. Vorher hast du einfach das Pünktchen eigentlich gesehen, oder? Ja, schon. Aber irgendwie habe ich auch das Gefühl, es ist ein bisschen dunstiges Wetter. Ja, es ist halt warm und so, und dann ist das halt. Ja, gleich. Ich wollte mal, weißt du, schau mal, das ist neblig da vorne. Ich wollte mal sehen, wie weit du das wirklich siehst, weißt du? Ja, jetzt ist schon dunstig. Schon dunstig. Aber hängt es ein bisschen von der Zeit ab. Also so abgestimmt. Ja. Aber sonst macht es schon Spass da, so über ein hochdefiniertes Los Santos fliegen. Ja, ist ganz cool. Ja. Jetzt könnte ich eigentlich mal hoch hinaufsteigen und dann könnten wir so einen kleinen Fallschirmsprung machen zusammen. Okay. Weil dann müssten wir auch können in First-Person-View machen. Ja, genau. Leck, sieht das geil aus, ey. Ich habe ja früher schon immer gedacht. Aber jetzt? Und es ist sogar Donnerstag, es kommt ja noch geiler. Ja. Du, was habe ich da jetzt für ein Symbol bei den Karten unten? Hast du das auch? Sieht aus so wie das Tablet oder das Handy. Rechts von der Karte. Rechts von der Karte. Hast du das nicht? Also als auf der Karte selber, als Icon oder wie? Oh, jetzt oder habe ich's. Neben der Karte. Ich habe es als Icon gehabt, neben der Karte, aber jetzt habe ich es irgendwie gerade weggedruckt. Aha. Ja, ich habe eben noch ein bisschen einen anderen Ausschnitt als du. Also ich habe so einen erweiterten Modus, dann siehst du ein bisschen mehr. Ist sie grösser dann, oder was? Ja, bei dir ist es ja, glaube ich, so ein bisschen leicht dreidimensional geneigt. Ja, das Also. kann man so sagen, ja. Ja, und bei mir ist es zweidimensional, aber dafür ist die Karte ein bisschen grösser. Und voll von Ja, oben. ja, genau. Optisch ist es nicht so schön. Ich muss wieder wechseln. Ich habe einfach mal ausprobiert. Aber Gut, ich habe es im TomTom auch so, von dem her. ja. Also so wie es jetzt du hast, ja. Ja, ich also lieber. Jetzt sieht es geil aus von oben, hä? Cumuluswolken. Ganz geil. Und schau mal, der Mount Chiliad. Siehst du die ganz hohen Inseln? Ja, der sieht sehr geil aus. Über dem Wolkenmeer. Und eben geil wäre es natürlich, wenn der Schulte dort auf dem Mount Chiliad wäre und irgendwie eine Rakete würde ablassen, wenn man es würde sehen da. Ja, genau. Aber Das wird zuschauen. das gibt es wahrscheinlich nicht. Lecker, ganz Los Santos siehst du, das ist super geil. Ja, schick, schick. Ja, wenn wir mal aussteigen. Ja, was ist das Ziel? Das ist eine gute Frage. Ja, Also, gehst du mal voraus und ich komme da hinten rein. wenn wir Standard, Maze Bank. Okay. Okay. Jo. 3, 2. Na, weißt du was, ich bin noch nicht im Ego. So, jetzt. Sieht geil aus. Hoho. Also, 3, 2, 1, go! Oh, Oh, das ist aber nicht Ego. Wow. Oh, du stehst einfach irgendwie. Ja, Ja. also ich habe Ego-Perspektive. Ich habe jetzt auch. Ich bin irgendwie auf dem Kopf. Also auf dem Kopf. Kann ich jetzt hinterher schauen? Ah, wenn ich auf rückwärts schaue, drücke, dann sehe ich mich von außen. Ehrlich gesagt, ich kann mich nicht kehren. Ich sehe überhaupt nichts. Was siehst du nicht? Ich sehe hier direkt runter, wo ich hinfliege. Ich sehe direkt rauf. Rauf? Ja. Das ist etwas nicht mehr so Musst du richtig. irgendetwas Spezielles drücken? Oh, jetzt. Schon da unten? Ja, kann mich nicht kehren. Oh, Scheiße. Komisch. Ich sehe da schön direkt durch ab. Das ist aber ganz Jetzt sehe ich das komisch. Gebäude, aber ich habe gerade gemerkt, das ist gar nicht das Maze Bank Building. Ja, scheiß drauf. Ah, das ist schon geil. Hey, das ist verdammt geil. Was? Die Hände siehst vorne dran, wie sie steuern, aber unscharf, weißt du? Und du schaust so in die Weite. Oh Mann, geil. das soll ich auch wollen. Ah, Dann zieht er Was langsam. Ja, das ist verdammt geil. Ja, Leute, da verpassen ihr etwas. Ja, wirklich. Ah, scheiße. Und Ja, aber sollen wir wiederholen? Ja, ich Das weiß ist doch auch nicht. ist Ja, wirklich komm, geil. vielleicht kommen wir irgendwann wieder dazu. Wenn wir eh gerade im Heli sind. Bei einer Mission müssen wir sicher mal abspringen. Aha. Ja, das... Ja. Wo bist du? Ah, da oben. Oder sollen wir es wiederholen? Sollen wir einen Cut machen? Könntest du auch, Kannst du mal einen Heli bestellen? Mhm. Oder warte, ich gehe zum Heliport. Also, ich mache einen Cut. Und wir sind wieder da oben mit einem neuen Heli. Also komm, Knot, schiesse mal. Ah, sieht das nicht geil aus? Schau dir mal die Schüsse an. Und die Patronen, die jetzt alle in die Stadt runterfallen. Die armen Passanten. Okay, ja, jetzt probieren wir das nochmal mit dem Bungee-Jumpen. Ah nein, wieso kann man eigentlich nicht Bungee-Jumpen im GTA? Das wäre ja noch geil. Weil es noch langweiliger ist. Ja, wahrscheinlich. Also, willst du ein Zeichen geben? Ja, 3, 2, 1, go! Klappt. Ja, ich liege wieder auf dem Rücken. Weißt du, was ich. Hä? Ja. Ich, kann Musst nicht, du dich irgendwie ein bisschen drehen oder so? Ich drücke alles, was ich kann. Es geht nicht. Muss ich mit dem Pad? Nein, nicht. Und wenn R3 drückst, also aufs Analog-Pad. Das meine hat irgendwie das Problem. Ohne Scheiß. Er hat nicht einmal den falschen Mann, das ist vielleicht das Problem. Aha, das ist das Problem, ja. Du hast gar Ah. keinen Fallschirm. Wieso denn? Ist das echt wegen meinem tiefen Level? Ja, den hast du ja gar noch nicht gekauft. Aha, ja, vielleicht muss ich mir den verdienen. Entweder ja, verdienen oder kaufen. Kannst du ihn schon kaufen, wahrscheinlich noch nicht. Gell? Ja, stimmt, logisch. Du, Zielfernrohr, kann ich da nicht noch mehr zielen? Ist das Zielfernrohr? Ja. Ich weiß nicht, wo ich das aufgelesen habe, aber der Punkt ist, wenn ich da durchschaue, ist es noch weiter weg als normal. Sollte nicht das Ziel sein. Wie kann man echt zielen mit dem? Das ist nur Laufen. Das ist Wechseln. Das nützt Ist oben irgendwie. drauf. Das nützt einen Scheiß. Was ist das für eine Waffe? Scharfschützengewehr. Ja, wahrscheinlich bin ich einfach zu dumm zum Bedienen. Oh no! Oh, nicht getroffen. Ja, ich bin wahrscheinlich zu dumm zum Bedienen. Ja, no, ja, schade, hä? Hat's wieder nicht geklappt. Aber dann müssen wir das halt dann mal, wenn der Knot filmt oder so, oder wenn ich dann im Level schon aufgestiegen bin. Ja, ich würde sagen, wir verreisen wieder, hä? Ja. Mal. Also, wir sehen uns und schönen zusammen. Ciao. Schon zusammen.